In einem ehemaligen Schloss steht die für Familie Exner geplante Küche, die mit Holz, Feuer, Stein, Metall und Wasser alle 5 Elemente vereint. Für Holz stehen die Balken und der Boden. Feuer zeigt sich im Gaskamin und im offenen Teppanyaki-Grill. Beide sind eingebettet in den tiefschwarzen Granit der Arbeitsplatte. Metall setzt Akzente mit dem Geräterahmen, der Spüle und den Griffmulden. Und schließlich das Wasser. In hochglänzendem Weiß wirkt die große Kücheninsel wie aus einem riesigen Schneeblock gesägt. Der Grundriss zeichnet sich durch eine ungewöhnliche Konzentration aus. Die Hochschrankkombination und eine 2,60 Meter große Kücheninsel teilen sich den Raum. Einen Gegenpol bildet der Vintage-Bauerntisch in dunklem Petrol. Fazit: Diese Küche steht für eine gelungene Kombination aus alten, rustikalen Elementen mit modernster Technik. Sie vereint die 5 Elemente, die pur und klar für sich stehen und sich in ihrer natürlichen Optik bestens vertragen. Mit dieser Küche gehört Björn Thiele zu den kreativsten Küchenplanern Deutschlands. Es ist eine Erfolgsgeschichte der besonderen Art, die für Björn Thiele 2009 in einem Zelt in Winnenden begann. Ja, nachdem ich das Zelt 2009 übernommen hatte, hatten wir richtig viel Glück gehabt. Dadurch, dass wir schon 15 Jahre vorher richtig viele Küchen dort verkauft haben, haben wir da einen richtigen Kultstatus erlangt. Wir waren bekannt dafür, in unserem Zelt als einziger Küchen zu verkaufen. Und das hat uns irgendwie ganz außergewöhnlich gemacht. 3 Jahre lang plante Björn Thiele in diesem Zelt Traumküchen, bevor er sich 2012 zu einem Umzug entschloss. Das neue Domizil fand seine Küchenhalle in einem hochfrequentierten Industriegebiet, direkt an der Hauptstraße, die Winnenden mit Stuttgart verbindet.